Grüezi zurück zu XCOM. So, da kurz einen Blick. Wir müssen heute die Frau Anna Singh finden. Wie ich das letzte Mal schon gesagt hab, hoffentlich singt sie uns was Schönes. Ein kleines Vorwort, bevor es losgeht. Ich werde versuchen, im 30-Minuten-Takt zu bleiben, gell, damit es auch schaubar bleibt. Wahrscheinlich schaffe ich es eh wieder nicht. Und heute ist der 1. Mai um 2 Uhr nachts. Nur, dass du gleich Bescheid weißt. Dieses Video ist vorproduziert. Ich werde in Episode, dass ich jetzt nicht anlieg, 21 wieder auf Kommentare eingehen, da ich mir das so ausgerechnet hab, diese Episode von XCOM, das ist die 20., müsste am 9.5. erscheinen. Genau. Und am 9.5. sitze ich seit wahrscheinlich 3:30 Uhr in der Nacht im Auto in Richtung Belgien. Das sind von meiner Heimatstadt bis zum Hotel nach Eupen circa 850, 900 Kilometer. Genau. Und ich werde in diesen Tagen nicht auf YouTube unterwegs sein. Dass du gleich weißt, bitte nicht böse sein, aber das sind drei Tage, die möchte ich genießen, oder vier Tage. Also das heißt, am 9. Anreise, 10, 11 Veranstaltung und am 12. fahre ich dann wieder nach Hause. Genau. Also dann, wir versuchen uns nun in Richtung Anna Singh zu begeben und die singende, ja, lass ma's, du weißt ja, was ich meine. Ich hoff, die Anna singt uns was Schönes. Dieses Alien sieht uns Menschen sehr ähnlich. Vielleicht verwenden sie es als eine Art Infiltrationseinheit. Ich empfehle, es für genauere Untersuchungen gefangen zu nehmen. Ja, du kleine Pfeifen. Shit, der hat keine Aktionspunkte mehr. Dann geh du da her. Ja. So. Und du gehst da her. Magst auch bitte einen Feldposten? Dankeschön. Also ehrlich gesagt, das mit dem Feldposten, das gefällt mir immer mehr. Okay. Warte mal. Jetzt möcht ich was ausprobieren. Für eine Runde tun ma mal tauschen. Na, du bleibst da. Du machst einen Feldposten, bitte, danke. Du gehst da her. Feldposten. Du gehst da her. Feldposten. Du bleibst da. Ah, ja. Okay. Na. Ich brauch die jetzt einmal da. Und zwar, du gehst da dazu, bitte, danke. Machst an auf Feldposten. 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 Du gehst Bist du noch im Radius mit, na, do bist du schon heraußen, gell? Wurscht, Feldposten. Wir riskieren nix. Das hat in die letzten Runden so gut funktioniert mit die Feldposten und das langsam Vorarbeiten, das will ich mir jetzt net unbedingt vertun. Du bleibst. Ja, du bleibst auch nochmal da, bitte. Und falls du dich fragst, wir spielen auf dem normalen Schwierigkeitsgrad. Ich hab's eh schon mal irgendwann einmal erwähnt. Ich will meinen Spaß haben, ihr sollt euch unterhalten fühlen und der Rest, ja, der kommt, wie er kommt. Und ja, Nuka, ich weiß, dass dir meine Videos gefallen. Und danke nochmal dafür. Danke mal an jeden, der sich den Scheiß da von mir gibt. Na, das tu ich eh viel zu wenig mich bedanken. Jetzt überleg ich nur grad, wart einmal. Wir werden das anders machen. Du gehst daher. Na, dann geh bitte in Deckung. Na, Feldposten. Jetzt überleg ich nur grad, wie mache ich das jetzt am blödesten. Ich weiß halt net einmal, wo da die Frau Anna herumannert. Egal. Du bist der. Okay. Der Meier mit seine Eier, der Meiereier. So, bitteschön. Du daher. Ah, shit, das vergiss ich immer. Wurscht, dann bleibst du bitte noch einmal. Verdoppelt den Deckungsbonus dieser Einheit und macht gegen kritische Treffer immun, reduziert aber, ja, ist egal. Ab und zu muss man ein bissel ein kleines Risiko eingehen. Du hast jetzt deine Punkte aufgebraucht, ne? Nein, nicht einmal. Und ja, irgendwie gefällt mir die Musik von dem Spiel. Hat was. Und du, Van Damme, gehst daher. Okay, jetzt hab ich eine Idee. Jetzt probier ich das einmal. Warte mal. Du gehst daher. Machst bitte einen auf Feldposten. Und du gehst daher und machst einen auf Feldposten. Da ist der Bus. Ich muss nur aufpassen, dass ich da jetzt keinen Blödsinn mach. Gehst du wieder daher? Warte mal. Ah, das bist du mit dem Präzisionsgewehr. Na, du gehst aber nur Feldposten jetzt. Ja, du kannst da mit em schmusen. So. Okay, keine Aktivität, so gesehen. Wo muss ich mit meine Dutsch hin, dass ich die Alien-Aktivität trigger und die sieh ich? Daher. Probieren's nochmal e Runde. Blöd is die KI net. Immer schön zügig warten, bis er am Triggerpunkt is und dann grad daher. Ja, net schlecht. Wart einmal. Kontakt! Scheiße! Jetzt brauch ich euch aber alle drei da. Du hast jetzt alle Aktionspunkte aufgebraucht, gell? Ja. Gehst du da her, bitte? Ich muss mit den einen dort weg. Mir geht's gut. Danke. Das freut mich wirklich. Verdammt! X-Ray ausgeschaltet. Alter, is das geil. Kurzer Augenblick. Wow. Mir dann gleich mein Fortschritt speichern. Den Fortschritt speichern, das haben wir uns verdient. So, der erste von euch. Daher. Du müsstest eigentlich nur einen Aktionspunkt haben. Bingo. Hinein ins kuschelige Eck. Achso, das ist der mit dem Scharfschützengewehr. Scheiße. Auf den vergiss ich immer. So. Jetzt überleg ich noch grad, wo tu ich den em hin? Weißt was, die zwei tun wir da zur Bank zuba. Und Feldposten, ganz wichtig. Puh. Wie mache ich das jetzt am bleedesten? Na, ehr zwa bleibts da, bitte. Da bist mir zu leichtes Ziel. Weißt was, sei's drum, wir machen noch mal eine Runde. Ja, Sicherheit geht vor. Sicherheit geht vor. Du da. Außerdem brauchen wir mal ein bissel Kohle, weißt? So, du gehst da her. Und ihr zwa marschierts da her, bitte. So. Feldposten. So, jetzt war nur die große Frage. Wo ist die singende Anna? Und wo? Ah, schau. Bis daher müssen wir. Also, der große Kampf steht uns ja noch ins Haus. So oder so wird die Episode noch ein ganz ein schöner Graus. Wie machen wir das am blödesten? Wer bist du? Ah, du hast... Warte mal, was ist das? Du lad einmal nach. Packen wir's an. Bereit zum Angriff. Sehr gut. Ich bin ein Trottel durch und durch. Ich hab da eine Idee. Du da her. Helfen Sie mir! Hier drüben! Ja. Fräulein Sing Sing. Zuerst die Aliens und dann du. Hier drüben! Hier bin ich! Ja, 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 ja. Weißt was? Ich werde jetzt mal was riskieren. Ja, so, nochmal speichern. Sollte jetzt was daneben gehen, können wir... Wo ist denn der mit dem Scharfschützengewehr? Du machst jetzt mal einen auf Feldposten. Genau, weil ich werde jetzt mal den einen da her begeben. Ziel erfasst. Scheiße. doch gar nicht. Kein Problem. Null Problemo, Meister. Wart einmal. Wo is denn der kleine Ork-Katzelschworf hingrennt? Da irgendwo muss er sein. Der is da umgrennt. Wart einmal. Okay, dann mach du en Feldposten. Feldposten. Das ist nicht gut. Ja, da unten steht er net. Ist keine Bedrohung mehr. Ja! Ja! Wo sind sie? Hilfe! Voll geil! Wart Ich find die Laufanimationen so putzig. Wortwörtlich gesehen. Aber ich will in keine Falle laufen, das ist mein Problem. Helfen Sie mir! Hier drüben! Ja, ja, schrei net so umedumm, du Nudel, du Geile. Sie müssen mir helfen! Es sind so viele! Sie sind überall! Wir müssen hier weg! Commander, wir sollten die VIP schnellstmöglich zum Skyranger bringen. Warum hat da jedes Videospiel immer so einen Stress? Kapier ich net. Kapier ich echt nimmer. Okay. Da werden wir uns da jetzt mal durch. Ich weiß nicht, wer Sie sind, aber wären Sie nicht aufgetaucht, wäre ich jetzt vermutlich tot. Ich bin ein alter Mann. Ja. Ein alter Mann, der alte Spiele spielt. Weil? Ja, weil halt, ne? Achso, das is er gewesen. Sehr brav, Mädchen. Du hast es fast kapiert. Scheiße. Klick, klick. Ah. Das Ding fliegt in die Luft. Ja. Geh du da her, bitte. Ich muss mit denen zwei weg. Panik, Hektik und Diese Dinger, da waren so viele Leichen. Ich verstehe es einfach nicht. Ja, mein Gott, die kleinen Aliens da. Scheiße ins Halstierkel. Achso, ich muss ja mit ihr auch weg. Aber ich muss zuerst mit meine Soldaten da von dem Auto weg. Junger Mann, positionier dich bitte da. Feldposten. Achso, jetzt muss ich sie aa mit eskortieren.